Wusstest du, dass das Wort sollen vom althochdeutschen skolan abstammt, was so viel wie Schuld bedeutet? Jedes Mal, wenn du sagst, ich sollte noch, lädst du also eine Last auf dich. Du lädst gewissermaßen eine Schuld auf dich. Es ist so, dass Menschen, die sehr, sehr häufig sollen oder sollten sagen, zu einer gewissen Selbstverurteilung und zu einem schlechten Gewissen neigen. Achte dich mal, ob das auch bei dir der Fall ist. Das Gleiche gilt natürlich auch, wenn du von jemand anderem erwartest, er oder sie sollte noch etwas tun, um dich glücklich zu machen. Das funktioniert nicht. Das Einzige, was dabei entsteht, ist, dass du diese Last der Schuld auch auf die Schultern des anderen lädst. Was kannst du also tun? Ganz einfach, du kannst dieses Wort aus deinem Wortschatz streichen. Dann befreist du dich von dieser Schuld oder eben du lädst sie gar nicht erst auf dich. Und das Leben wird so auch leichter.